Na, also wir machen sicher nix, wo ich dann wieder mit Lockenwicklern und im Bademantel vor der Kamera stehe. Nein, nein, vergiss, das ist das Grünische Kätze, ich habe ihn noch einmal an. Was? Im Fernsehen, privat. Du bist doch fesch. Im Privat, ja, passt so. Du, warum machen wir denn nix lustiges mit dem Vincent Bueno? Ja! Warum? Naja, der tritt doch heute Abend auf. Unser Song für Rotterdam, Song Contest. Ja, aber ist der lustig? Der Song? Nein, der Vincent Bueno, ich weiß nicht, der kann ja nicht im Hintergrund mit einer Clown-Nase oder so herumhupfen. Na, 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 das machen wir nicht. Wir sind doch hier beim ORF. Ja, na, vergiss.